Wir lernen heute den Tanz zu meinem neuen Song, den ich mit Gino bald rausbringen werde. Wir haben den tatsächlich gemeinsam mit euch im Livestream gemacht. Und ich freue mich total, dass es so gut angekommen ist. Deswegen zeige ich euch jetzt, wie ihr den nachtanzen könnt. Was geht? Mein Name ist Jess. Ich bin im Social Media noch als Tanzlehrerin tätig und mache jetzt noch Musik. Wenn du nichts mehr verpassen möchtest, mach auf jeden Fall das Plus weg. Am Anfang sagen wir dreimal Baby, Baby, Baby. Stell ich vor, ihr habt so ein Baby auf den Arm und das wiegt ihr von rechts nach links. Dabei laufe ich Baby, Baby, Baby. Ich habe also rechts, links, rechts, links. Von mir kommt ein Du bist wie der Ocean. Mein rechtes Bein geht nach vorne und setzt wieder ran. Dabei zeige ich nach vorne. Du bist wie der, jetzt geht mein rechtes Bein nach hinten und ich mache eine Welle dabei. Ocean, Hab. Von der Seite ist es so. Wir haben also ein Baby, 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 Hab. Du bist wie der Ocean. Jetzt ist mein rechtes Bein ja schon hinten, aber noch kein Gewicht drauf. Das ändere ich jetzt. Auf rechts kommt Gewicht drauf, damit links einmal kurz oben ist. Ich setze wieder ab und ran. Meine Hände gehen dabei zusammen, öffnen, an den Kopf und raus. Wir sagen da, alles was ich suche. Wir haben also hier den Ocean. Von hier gehe ich in alles, was ich suche. Und dabei wechseln wir so ein bisschen einmal. Popo nach rechts und nach links. Suche. Jetzt kommt zum Schluss noch ein Listen to your heart. Das rechte Bein geht nach vorne, links tippt auf und links leide ich jetzt nach hinten. Hab. Und das war es auch schon. Beim Listen to your heart haben wir hier unser wunderschönes, modernes Herz. Das haben wir erst über Kreuz. Dann öffne ich es und dann führe ich das zusammen. Zusammengesetzt ist es also ein Listen to your heart. Das war es auch schon. Noch einmal schnell von vorne und dann tanzen wir es mit Musik. Sechs, sieben, acht. Baby, Baby, Baby. Du bist wie der Ocean. Alles was ich suche. Listen to your heart. Ganz viel Spaß beim Tanzen. Ich würde mich riesig freuen, wenn ihr den Tanz nachtanzen würdet. Markiert mich und Gino sehr, sehr gerne. Ansonsten Peace out, bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, ihr seid beim Release auf jeden Fall dabei. Baby, Baby, Baby. Du bist wie der Ocean. Alles was ich suche. Listen to your heart.